Bin der Martin und herzlich willkommen zu Overwatch. Ich spiele heute mit dem Pat und am Rob und am Lorenz. Hoi. Dali. Ciao, ciao. Das ist ja voll timed gewesen, Jungs. Was machst du? Du hast ihn schon gekillt! Da habt ihr jetzt gerade gesehen, was wir machen. Und zwar, wir spielen auf Ilios, wir spielen mit einem Brunnen. Pat, jetzt hör auf! Wir können sie nur töten, indem wir sie hooken und in den Kackbrunnen reinschießen. Weil wir haben viel zu viel Leben und wir machen null Damage. Los! Nein, und dem. Nein, nein, nein! Tschüss! Lorenz! Tschüss! Oh, schau, da kommt Nein. einer. Tschüss! Nein! Nein! Fuck! Du hast keine Chance mehr. Du siehst einfach nur, du bist so Hör auf, blöd. Mann, der Pat. Martin hat sicher. Du bist so blöd. Wieso kommst du im Brunnen? Der Pat kommt einfach im Brunnen! Sehr gut, jetzt müssen wir nur den Martin rausholen. Ja, den holen wir Das raus. Schaffen Das wir. schaffen wir. Er kommt, der hure Casual, den holen wir raus von dir. Nein, keine Chance. Sicher, Alter, kein Komm jetzt Problem. gerade von hinten. Oh, Tschüss! Nein! Nein! Der schafft nichts. Nein! Ja, Fuck! voll. Nein, versau. Hannen! Nein. Boom! Tschüss! Nein, oh shit, ich hab's verschillt. Ich hab's verschillt. Nein, sie darf mich nicht verwischen. Jawohl! Tschüss! Nice work, Pat! Oh, jetzt Lorenz ist schon nervös. Schau, wie er Ja, er, Angst ist hat. nicht, er muss im Punkt rein, sonst haben sie Ja, der verloren. mega Angst. Oh fuck, ich hab verfehlt! Jawohl. Yes! Tschüss. Tschüss! Achso! Hast du nope. Geguckt, Pat? Er kommt einfach selber noch rein, Alter! 3, 2, 1, los! Oh, Martin, hör mal auf. Yes! Tschüss! Runde 2, diesmal bin ich mit dem Rob gegen einen Pat und den Ja, Lorenz. Okay, 3, let's go. 2, 1, fick dich! Nein. Schau, wie sie sagen. Oh, Komm, wir ich muss hocken sie, das wäre episch. Da, tschüss, einen Minus. Ich bin schon wieder tot. Jo, ich find's Tschüss. geil, dass man sofort Nein. Ja, es ist so mühsam und das Schlimmste ist, dass man nicht kann sterben kann, weißt du? Ja, Hauck voll. den Mann. Nein! Yes! Oh, Lorenz! Yeah. Ja, ciao, Rob. Jetzt gibt's einfach fette Overtime. Die wird wahrscheinlich ewig gehen. Wir müssen es einfach schaffen, Rob. Versaut, check. Hey, wo bist du, Martin? Ich bin da. Nein, shit. Schweizer, tschüss! Nein! Yes, minus einer. Nur noch der Lorenz, komm. Komm, nur noch der Lorenz. Nein, der Lorenz macht Ulti und er geht im Brunnen. Nein! Ich zieh nicht drin! Hä, was ist passiert? Nein! Fuck, ich hab's versaut. Es tut mir sau leid, Rob. Es wird so hure spannend. 99, 99. Yes, Schweizer down. 99. Nur noch der Lorenz, Nein, komm komm, jetzt. nicht der Lorenz. Jetzt kommt der Hook, jetzt kommt der Hook, jetzt kommt der Traumhook. Tschüss, Lorenz! Bam! Yes! Yes! Schau mal, sie haben nicht einmal ganz Platz auf dem Bild. Die hure Yes! Mürten. Ich stimme für mich, Mann. Also Jungs, die wissen, was zu tun hat. 4 Roadhogs. Mindestens. Das ist mehr so ein Tutorial. Das ist nicht einfach Spaß. Das ist How to Win in Overwatch. Hey, da ist eine geile D.Va. Tschüss, D.Va. Warte, kommt, die muss hooken, wenn sie rauskommt. So. It's Roadhog Ja, time. komm. Also gut, immerhin schon mal der erste Teil haben wir schon mal geschafft. Die wissen, was wir vorher geübt haben, Jungs. Sind ihr bereit? Du hast sie wieder rausgeholt, du Double! Achtung, Wakateki, Waku Waku! Waku waka, eh. Ich bin tot! Kommt, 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 kommt! Nein, Ja, nein, nein! Fuck! Das können wir nur schaffen, indem wir viermal den Reaper nehmen. Es ist niemand im Punkt. Scheiße, im Punkt. Ja, das ist Gold. Jetzt kann jeder spielen, was er will. Wir wollen das verdammt nochmal gewinnen, oder? Hey, seht ihr den Hansol auf der linken Seite? Ja, er ist Holen wir da. den mal. Da passiert nichts mehr in dem Spiel, ausser dass wir gewinnen. Ausser, dass wir gewinnen, gell? GG! Easy. Nein, ich stirb noch! Oh fuck, ich wäre fast in den Abgrund GG. abgefallen. Also, hört jetzt. Es ist Zeit. Und zwar, es ist Mittagszeit. Das heisst, Tracer. it's high noon! Yes, wir sind 6! Ich bin schon wieder tot. Es hat irgendwo jetzt einen Pharah, der reinschießt. Ja, fuck you! Hure scheiß Pharah, bitch! Let's soldier it up! Alter Mann, was passiert in dem Cock-Game? Nein, kommt, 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 Ich komm nicht kommt, an. kommt, kommt! Alter, schade, hä? Das ist jetzt wirklich schade gewesen. GG. Ich find's vor allem sehr überraschend. Moving with the payload! Oh, ich bin die ganze Zeit auf Speed gewesen, ich double. GG. Oh, GG. GG Close. Hey. Also dann spielen wir jetzt wenigstens noch einmal ernsthaft, okay? Alter, die May ist im Fall der grösste Scheiß Hure Futz, was geht. Im Fall ohne Scheiß, wir schaffen es nicht einmal, wenn wir ernsthaft spielen. Es ist vorbei. Schau mal, der Pisser schreibt jetzt schon GG. Da nehmen wir jetzt auseinander. Nice, ja, Bastion. Ja, fuck you! Jetzt ein Hure Scheiß, bepisster Bastion! GG! Was? So viel GG, zu locker. dem Ich bin Thema. gerade noch in die Luft gesprengt worden vom Riptire. Das zählt nicht mehr. Jetzt! Ultimatives fucking Battle, Mann! Kommt rein, kommt rein, kommt bin im rein, Punkt. kommt rein, kommt rein. denen? Reinhard ist down. Oh, schau jetzt, da kommen Gegner! Go for it. Ja, ich bin pinned und abgeschossen worden. Lorenz, komm, gib mir Damage Boost. Go. 3, 2, 1, los. Sie haben Links, es von links, null. links, Martin, links. Die haben es nicht, sie haben es nicht. Wir haben es gerade noch knapp rausgeholt. Schießen ihm im Rücken, er ist down. Soldier Ja, ist gone. Junkrat Junkrat ist ist down. down. Junkrat ist down. Alle sind down. GG, WP, easy. GG. Yes! Easy. Aber schau mal, wenigstens haben wir jetzt einmal auch das noch geschafft. Ich will mehr XP, ich hätte noch gerne eine Lootbox. Ah, fick dich doch, du Game. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss! Ciao. Tschüss! Sonne! Oh, jetzt, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Komm! Yes, souverän! Die Frisur ist abartig geil, der Typ sieht aus wie ein Mikrofon. Ah, das ist doch einfach traumhaft. Ich meine, der läuft dort einfach in 16er rein und macht das Goal, als hätte es keine Gegner. Nice gemacht, Leroy Microphone!